Damit das Mundstück einfach gewechselt werden kann, sollte am besten der gesamte Kopf demontiert werden. Nach dem Abschrauben kann das Mundstück mit einem Gabelschlüssel gelöst und von Hand abgeschraubt werden. Danach wird das neue Mundstück aufgeschraubt und ebenfalls mit einem Gabelschlüssel fixiert. Danach den gesamten Kopf wieder montieren. Es wird hierfür eine leichte axiale Kraft benötigt, da das gesamte System über eine Feder vorgespannt ist.